9:22. Die erste Stunde ist vorbei. Yeah, nur noch 23 von uns. Wuh, gleich haben wir's. Ich sehe auf der Uhr, wo gerade schwarz geworden ist, gleich wäre 20 ab. Und das ist der Start von etwas Magischem. So, die Kamera fokussiert. Was starten wir? Wir haben den Luc am Start. Der Willi ist dabei und später kommt noch jemand. Und wir haben etwas ganz Lustiges für euch vorbereitet, liebe Zuschauer. Und zwar werden wir für euch heute 24 Stunden lang Warhammer anmalen und zusammenbauen und leiden. Ja, wir sind ready, wir haben 20 ab 8 Uhr und am Morgen und das ist der Start. Wir bleiben jetzt 24 Stunden lang wach und wir zeigen euch, was wir alles in dieser Zeit werden können machen. Sind gespannt, weil wir sind definitiv gespannt. So, Willi, das erste Modell von diesem langen Tag. Das erste Modell von wie viel? Meine Liste hat ein paar Sachen drauf. Ein paar viele Sachen. Aber ein bisschen Marines, also ein Trupp Marines. Oh nein, Scheiße, Vanguard muss ich ja noch machen. Der Luc am eines der einfachsten Modelle am zusammenbauen. Fick dich. Ich weiss nicht, wieso ich mit dem scheiß Spiel anfange. Einfach es weg. Ich fange mit etwas an, wo mir noch Spaß Wir haben nochmal einen Teilnehmer mehr, der mit uns leiden will. Bist du ready, Dylan, für die nächsten paar Stunden ein bisschen Figürchen anzumachen? Mental schon. Das ist mehr für mich! Das ist schon mal eine gute Einstellung. Willi, wie fühlst du dich jetzt nach den ersten 4 Stunden? Nein, 3,5 etwa. Ich muss sagen, es war voll easy gewesen, Alter. Ich bin hart nie dankbar. Die sind echt fertig. Ja, du hast ein paar Intercessor gemalt. Der Luc ist irgendwie immer am Bauen, aber seine Modelle sind langsam dort hinten am So langsam sind die nicht in der Zeit. Und dann bei mir haben wir da ein paar Flagellanten, die auch langsam Farbe annehmen. So, wir haben es zum ersten Zwischenstopp geschafft. Wir haben 12:30 mittlerweile und es ist die Mittagszeit. Es gibt nice Pastas. Willi ist am Essen, alle am Essen. Kannst du auch verschneiden? Da sehen wir den Sünd. Nein. Und Easy. ich wünsche euch einen guten. So, wir haben die ersten 6 Stunden haben wir durch. Es ist jetzt etwa fast 2:30. Yes, und ein Viertel ist geschafft. Ich habe das Gefühl, ja, ich habe das Gefühl, wir sind noch nie nicht, aber Wir sind noch nie nicht. Wir haben gerade schon angefangen. Mir kommt so vor, ja. Aber wir sind immer noch fit dabei, wir haben Bier geholt mittlerweile. 6 Stunden gehabt, 5 Intercess. Das ist verdammt sad. Wir haben 18:23, das heisst 10 Stunden haben wir hinter uns. Und 3 Minuten, danke Luc. Und ich denke, hätten wir das jetzt nicht herausgefunden. Ja, wie ist so die allgemeine Stimmung, Willi? Der Luc ist einfach zu schnell. Dafür ist er zu hässlich, so it doesn't matter. Dylan? Ich bin da. Ich freue mich auf Bitte. Ja, jetzt gibt es gleich Food, Luc. Die Stimmung bei dir? Sehe, Nein, du machst Speedpainting. Ja, ich habe jetzt auch ein paar Flagellanten. Neun Modelle painted. Bin da auch ein bisschen an der Penitent und jetzt bin ich ein bisschen am Basteln. Celestine habe ich ein bisschen noch improved. Ich Ja. habe halt da noch Marshall. Ein bisschen Marshall ist auch am Start. Wir merken, die Konzentration so nach 10 Stunden schon ein bisschen am Nachlassen, aber wir haben ja noch 14 Stunden, die wir machen müssen. Die Hälfte noch nicht geschafft, aber in 10 Stunden schon mal immerhin. So, wir haben gleich 12 Stunden erreicht, aber noch nicht ganz. Aber was vor uns wartet, ist eine geile Pizza. Wir sind alle hungrig. Und jetzt wird zuerst mal gegessen, während hier die Modelle eine Runde auf dem Tisch ruhen. So, ey Boys. Wir haben Halbzeit, 12 Stunden painted. Und das heisst, wir müssen nur noch 12 Stunden. Woo! Sind wir alle motiviert? Ich finde es gut, wenn er sagt, nur noch 12 Stunden. Yes. Luc, wie ist deine Motivation Was? Moment, hä? nach 12 Stunden? Just drop that shit. What's the score? Nein, nicht. Willi? I wanna die. Jetzt haben wir noch eine scheiß Gitarre zu machen. Das heisst, 12 Stunden jetzt noch das Gitarre painten. Fuck no, Alter. Bau noch ein bisschen, Alter. Nur noch 14,5 Stunden. Nein, 10,5. Ja. Was sind nur noch 10,5 Stunden? No. Ja. Ist ich auch nicht zufrieden. Ich bin seit Ewigkeit an diesen Mortifiers dran. Ich bin jetzt schon gut. Das ist ein Putzen. Es sind irgendwie noch etwa 10 Stunden verbleibend und meine Mortifiers, Penitent Engine, viel zu lange an denen, aber langsam komme ich an ein Ende mit denen. Und dann habe ich einen Haufen andere Sachen, die noch warten. Die Leute sind gefühlt das 12. Batch schon am Sprayen. Und Motivation ist hart down. Weißt du, seit der mit irgendwie schon 12 painteten Fahrzeugen. So, wir haben 0043. Es geht noch zu lang. Das heisst, es geht noch 8 Stunden. Ja, wir wissen langsam nicht mehr, Das ist Arbeitstag. über was wir lachen. Shit, Alter. 8 Stunden. Der Luc ist schon zusammengepackt. Luc ist ein Army Painter. Also, Alter, die Armee. Um die Armee zusammenbauen. In der Zeit, wo der Luc all die Modelle angemalt hat, habe ich hier Hey, das ist nur die Hälfte, Colin. zwei Das Custom ist wirklich nur die Hälfte. Assassins angemalt. Aber wir halten durch. Wir sind nicht mehr fit, aber noch motiviert. Fairerweise, Nein, wir wissen mal. die ganze Armee, die du zusammengebaut hat, dort, hat vielleicht morgen nicht mehr. Also, Immer hat sie morgen vielleicht noch Farbe dran. Ich weiss nicht, wie gut man uns sieht. Ja, morgen sind wir am Bett. Die ganze Gruppe ist momentan draußen. Wir haben 2 am Morgen. Ja, plus ungefähr. Und ich bin noch fit wie ein Dorsch. Ich lüge dich selber an. Ja, wir haben gedacht, wir machen kurz einen Spaziergang. Einfach schnell ein bisschen den Kopf durchlüften, ein bisschen die Beine vertreten, wenn wir die ganze Zeit schon am Hocken sind. Und ein bisschen frische Luft schnappen. Aber wir lassen natürlich das Modell nicht zu lange warten, weil wir wollen ja 24 Stunden painten. So, Spaziergang ist fertig. Luc, was stehst du rum? Du musst Figürli warten auf dich. Dylan, es wird nicht gesessen, Figuren warten auf dich. Los, Luc. Willi, wird nicht getrunken, Figuren warten auf dich. 5,5 Stunden. 5,5 Stunden. Es Fix. tönt noch nicht viel. Aber es ist. Der ist literally am Ende. Dem seine Motivation ist sowieso schon im Keller, Alter. Zehn vor fünf. The Proof. Das ist, dass man den ausschreien. Und wir sind müde. Aber wir sind nicht nur den 24-Stunden-Marathon am machen, sondern sind zwei andere Records am Brechen. Und zwar der Luke ist der Rekord am Brechen für jede Stunde ein Warhammer-Set zusammenbauen und anmalen. Du bist am Brechen, die Farm möglichst lang offen behalten. Der Dylan, ich sehe es jetzt gerade nicht, aber der Dylan hat Farben offen, die er schon vor dem Paint Day offen Er hat sie literally offen aus seinem Sack rausgenommen. So, ihr seht, es ist gleich 6:30. Und das heisst, nein, ihr etwa noch 2 Stunden. Hat Bisschen weniger als 2 Stunden. Angefangen. Ein bisschen weniger als 2 Stunden. Der Luc ist vorhin fast in seinem Elend versunken und hat etwa eine Stunde lang nicht gewusst, was machen. Der Willi nickt alle paar Sekunden ein. Und der Dylan ist zwar eigentlich noch einigermaßen wach, aber hat einfach keinen Bock, Warhammer anzumalen. Ja. Und ich bin am Versuchen, gerade noch meine 5 Sister fertig zu malen. Und wenn ich noch Zeit habe, kommt noch das Warcry Terrain dran. Also eigentlich ist der Colin der Einzige, der nicht lost ist. Ich bin auch saumiert, aber Alter, ich kann nicht man muss halt manchmal. alles. Wir sind, glaube ich, in der letzten Stunde jetzt. Genau 17:20. Nein, nicht 17:20. 7:20. Noch one hour to go. Und dann haben wir es geschafft. Es ist wieder hell draußen. Motivation ist langsam ein bisschen im Tief. Aber wir sind ja schon 23 Stunden wach. Und meine Hand mag kaum noch einen Pinsel heben. Wir nähern uns langsam im Ende. Ich glaube, Die sind schon bei Ich bin am Ende. ich glaub, die hat jetzt beide ein bisschen genommen. Der Titel ist hart am Ende. Der ist als letztes gekommen. Er ist auf die 11 gekommen. Der ist um 8 Uhr angefangen. Der ist am Ende. Der ist viel zu gut dabei. Alter. Und ich bin einfach auch am Ende. Bevor wir alle zusammenbrechen, tun wir schnell aufstellen und dann zeigen wir, was wir gemacht haben. Jetzt so nach 24 Stunden Painten, was soll 12 das? Stunden easy, 18 Stunden voll okay, 14 Stunden sind fuck no. Luc, dein Fazit nach 24 Stunden Painten. Pennen. Okay. Dylan, dein Fazit nach 24 Stunden Painten. Perfekt. Thank you.